Ja, hoi Leute und willkommen mal wieder zu einem neuen Infovideo über meinen Kanal. Ja, wie ihr gesehen habt, ich habe da das Let's Play Medieval 2 Total War beendet. Weil sie mir einfach angefangen hat anschiessen, weil ich mir so viel Zeug noch müssen erledigen, aber keine Zeit mehr gehabt und wir sind angegriffen worden von allen Seiten und alles Mögliche, ja. Ihr habt es ja gesehen wahrscheinlich. Und sonst über die Neuigkeiten, also Skyrim wird jetzt dann wieder mal ein neues Video hochkommen. Wahrscheinlich heute noch. Muss schauen. Und ich habe mich entschlossen, ich mache eine zweite Staffel von Medieval 2. Aber nicht mehr mit 45 Regionen, das ist mir einfach zu dumm, sondern mit 15. Also die kleine Kampagne. Mit welchem Land, weiß ich noch nicht so ganz, das seht ihr dann im Video. Und das Video wird wahrscheinlich morgen online kommen. Und genau, wegen Halo 4. Das Digitech. Ich habe mit dem Digitech vor etwa 2 Wochen ein Headset bestellt und so eine, sehen Sie vielleicht da schon, Elgato Game Capture HD. Das ist reserviert im Zentrallager, aber das ist noch kein Lieferdatum bekannt und ich würde so gerne das aufnehmen und hochladen, aber es ist noch nicht rum. Es ist einfach noch nicht rum, es tut mir so leid. Ich habe das Spiel als einer der ersten gehabt, habe ich das Gefühl, und jetzt, es schießt mich ein bisschen ab. Es tut mir leid, Leute, aber ich muss einfach noch ein bisschen Geduld haben, warten, bis es kommt. Sobald es kommt, tue ich gerade das alles anschliessen und ich gerade anfangen aufnehmen wie blöd und wird das durchhauen. Aber wir müssen einfach noch ein bisschen gedulden. Ja, es tut mir wirklich leid, aber so sieht es aus. Also, das wäre es von meinem Infovideo. Ich wünsche euch einen schönen Tag.